Ich muss einfach sagen, wenn ich auf Sendung bin. So, kann ich anfangen? Kann ich? Kann ich? Du schneidest das ja hinterher sowieso, alles klar. Jetzt? Jetzt? Das kann nicht so jeder. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. 52 Jahre Destille. Und das ist eine lange Geschichte. 50 plus 2. Da muss ich sagen, das ist schon mal eine Ansage. 52 Jahre Destille, das ist eine echte Hausnummer. Ich muss mich nachträglich entschuldigen, dass ich zur Eröffnungsfeier nicht kommen konnte. Da war ich knapp 2,5 Jahre alt. Ich hoffe, das ist kein Problem. Ich würde sagen, das ist wahrscheinlich nur die englische Königin, die Elisabeth. Die hat euch noch getoppt. Ja, Destille. Das ist. Hier bin ich mein halbes Leben verbracht. 50 Jahre Destille und kein bisschen leise. Seit 40 Jahren sind wir dabei. Ich kenne dich jetzt schon über 50 Jahre. Seit über 50 Jahren bin ich hier in der Destille. Wir wissen nicht, was wir die letzten 40 Jahre gemacht hätten ohne deine Kneipe. Wir haben viele Sachen, verrückte Sachen gemacht. Unter anderem haben wir den Destille Yachting Club gegründet. Wir haben hier gelacht, wir haben hier gewürfelt, wir haben hier getrunken, wir haben geschimpft, wir waren sauer, wir haben geheult und gehörte alles dazu. Und dann habe ich, kann mich daran erinnern, in den 90er Jahren die Destille kennengelernt, glaube ich, mit Hans Uwe. Und seitdem ist es für mich wirklich wie eine erste und zweite Familie. Also da kann ich mich nur anschließen. Ich bin, glaube ich, 75 nach Heidelberg zum Studium gekommen. Seitdem hocke ich nur hier, also die meiste Zeit. Ich schaffe es immerhin seit knapp 30 Jahren hier rein. Das sind 1600 Wochen. Ich bin zwar nicht seit Anfang an dabei, aber seit 25 Jahren grob gerechnet. Und die Würfelei macht immer noch so viel Spaß wie am Anfang. Auch wenn es manchmal ein bisschen Gebrülle gibt, macht immer noch Riesenlaune hier. Eins kann ich sagen, über die ganzen Jahre hinweg ist die Destille ein sehr konstanter Faktor gewesen. In der Destille fällt auf, dass die Gäste sind so unverwüstlich wie der Wirt oder eben umgekehrt. Jede Woche trinke ich so 6-7 Liter Bier hier. Also kann man sagen, dass ich hier schon so eine Art Kinderschwimmbecken leer gesoffen habe. Das eine oder andere Mal haben wir abends die Welt gerettet. Allerdings haben wir uns leider am nächsten Morgen nicht daran erinnern können, wie. Wenn die Destille zu ist, dann hat man was, fehlt einem etwas. Ich hoffe, dass die Destille so, wie sie ist, bleibt, uns erhalten bleibt, für zumindest solange ich hier noch herkomme. Ich hoffe, euch geht es weiterhin gut und der Laden bleibt so, wie er ist. Ich gratuliere dir zum 50. Jubiläum. Jetzt für das Jubiläum 50 Jahre Destille wünsche ich alles Gute. Und ich hoffe, dass wir uns in den nächsten 20 Jahren noch hier zusammentreffen. Okay, jetzt auf das Wohl der Destille. Auf die nächsten 50 Jahre. In dem Sinne trinke ich auf die Destille, auf meinen Lieblingsdoppelpartner und seine charmante Ehefrau. Prost! Ich wünsche dir zum 50. plus 2 alles Gute und Liebe. Alles Gute wünschen wir dir. Alles Gute. Alles Gute. Bleib immer gesund und noch viel, viel Glück im Leben. Alles Gute für die nächsten 50 Jahre. Herzlichen Glückwunsch und weitermachen. Und noch eins, bitte. Hallo, hallo. This is Felix. I'm sending live from London. Wir haben auch eine alte Brücke hier und einen Fluss. Natürlich nicht ganz so schön wie in Heidelberg. Ich hoffe, ich schaff's zum Jubiläum, ein kleines Bierchen mit euch zu trinken. Viel Liebe aus London. Ciao, ciao. Hallo, Dieter. Auch wir wollen uns natürlich zu Wort melden anlässlich dieses besonderen Tags und wollen uns zuallererst mal ganz, ganz herzlich bedanken für sehr viele sehr, sehr schöne, aber auch sehr viele sehr absurde Momente in der Destille.
Wir haben das sehr genossen. Wir wünschen dir alles, alles, alles Liebe und Gute für die Zeit, die jetzt ansteht. Und wir drücken dich aus Berlin. Mach's gut. Tschüss. Tschüss. Schöne Grüße aus Thailand. Ja, Destille hat Geburtstag. An der Stelle möchte ich auch nochmal die Gelegenheit nutzen, euch Danke sagen. Danke, Dieter. Danke, Tine. Dass für die Zeit bei euch, von allen Arbeitsplätzen, die ich erlebt habe, ist die Destille der einzigste, an den ich mich zurückerinnere mit positiven Gefühlen und immer mit einem Lächeln. Lange Rede, kurzer Sinn. Feiert schön, feiert eine Runde extra für mich mit. Und ich hoffe, wir sehen uns irgendwann mal irgendwo irgendwie wieder. Liebe Grüße. Hallo Dieter, ich habe gehört, die Destille hat Geburtstag. Dazu wollte ich dir natürlich auch gratulieren. Ich wollte sagen, ich hatte die beste Zeit meines Lebens in der Destille und ich werde auch die beste Zeit weiterhin haben. Danke dafür, dass du den Laden so toll gemacht hast und danke dafür, dass es dich gibt, dass es den Laden gibt. Alles Gute noch und bis dann. Lieber Dieter, ich wollte mich für die Zeit in der Destille bedanken. Es war eine prägende Erfahrung, die mich bis heute begleitet und es war schön, ein Teil der Destille-Familie zu sein. Auf weitere 50 Jahre. Alles Liebe und Gute zu eurem Geburtstagsfest 50 plus 2. Schade, dass es nicht 50 pur sein konnte, aber das macht nichts. Es wird genauso gefeiert, denke ich, wie sich das gehört. Und ansonsten freue ich mich auf die Jahre, die da kommen. Auch von mir herzlichen Glückwunsch zum 50-jährigen Jubiläum der Destille. Wahnsinn, 50 Jahre. Ich denke so oft dran, ich vermisse es so sehr. Und weil ich es jetzt mal wieder fühlen will, hier aus der Ferne, habe ich mir einen echten warmen Erpel zubereitet und den trinke ich jetzt auf mindestens weitere 50 Jahre Destille. Tschüssi. Also, hier ist die kleine Vorparty vom Sonntag. Ich bin sehr froh, dass ich jetzt vor 6 Jahren in der Destille angefangen habe, weil das eine sehr, sehr, sehr tolle Zeit in meinem Leben war. Ich habe sehr viele Freunde durch diesen Job gefunden, sehr viel Schnaps. Ich wünsche euch, also Tine, Dieter, der Laden, nur das Beste. Ich weiß, dass die Party am Sonntag richtig cool sein wird. Love you all. Danke. Okay, hallo. Hallo Dieter, Jutta. Hallo Jutta. Grüß euch. Hi Dieter, alles Gute zum 50. plus 2. Herzlichen Glückwunsch zu 50 plus 2. Bleibt so wie ihr seid. Auch Gratulation an das Team. Ihr seid die Besten. Und ich hoffe, es werden nochmal 50. Ich wünsche euch alles, alles Gute. 50 plus 2. Beste, allerbeste Finalstart. Hallo, wir vom Radar wünschen euch alles, alles Gute zum 50. plus 2, auf dass alles weiter gut geht und wir wünschen euch alles Gute und freuen uns, dass wir eure Nachbarn sind. Da brauchen wir nicht mehr viel dazu zu sagen, oder? Ey, Hut ab, Chapeau und wir stoßen auf jeden Fall am Sonntag mit euch an, um das Ganze nochmal ordentlich zu feiern. Wie wir beide wissen, es ist erschreckend, wie die Jahre vergehen. Mittlerweile bist du Mitte 30 und ich Ende 20. Danke für die schöne Nachbarschaft. Danke für all die Freude, die ihr uns schenkt, die schönen kühlen Getränke an so heißen Tagen. Und genau, macht einfach weiter auf weitere 50. Schön, dass es euch 50 plus 2 Jahre gibt. Alles Gute wünscht Weihnachten. Wie du vielleicht erkennen kannst, stehe ich hier in der Toilette deiner ehemaligen Spielhalle. Ich hoffe, ihr könnt eine riesengroße Party dieses Jahr feiern. Ich wünsche euch alles Gute zum Geburtstag. Schön, dass es euch so lange gibt. Und ich freue mich auf Sonntag. Habt viel Spaß dabei. Wir könnten eigentlich beide froh sein, dass wir es so weit gebracht haben, dass wir noch leben. Aber ich denke, die nächsten 50 werden auch sehr schön sein in der Destille. So Dieter, ich wünsche für weitere 50 Jahre noch alles Gute. Bleib gesund, bleib wie du bist. Und ja, viel Erfolg für die nächsten 50 Jahre. Wenn wir mal mit dem Omas geschafft haben, was ihr mit der Destille geschafft habt, dann können wir wirklich sagen, wir haben was erreicht. Also herzlichen Glückwunsch. Ich wünsche euch eine schöne Feier und wir sehen uns hoffentlich bald. Alles Gute für euch, auf weitere 50 Jahre. Den Namen des gesamten Teams hier in Mooren wünschen wir dir alles, alles Gute zum Überleben. Alles Liebe, alles
Liebe zum Geburtstag. Ich wünsche euch ganz viel Liebe und ganz viel Erfolg für die nächsten 100 Jahre. Ich drücke dir die Daumen auf deinem weiteren Lebensweg und hoffe, dass du und die Jutta noch ganz, ganz viele schöne Jahre miteinander haben. Alles, alles Gute. Alles Gute und herzlichen Glückwunsch. Liebe Grüße. Tschüss.